Guten Tag zusammen, schön, dass ihr wieder dabei seid. Hier ist Dankecast Deutsch, euer Kanal für natürliches, alltägliches Deutsch. Ich bin Henry. Und ich bin Emilia. Herzlich willkommen zurück, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer. Schön, dass ihr heute wieder mit uns lernt. Emilia, ich muss sagen, ich freue mich wirklich auf das heutige Thema. Es ist etwas, worüber wir alle nachdenken können, egal wo auf der Welt ihr lebt. Oh ja, das stimmt. Heute sprechen wir über etwas sehr Persönliches und gleichzeitig sehr Alltägliches. Wir reden darüber, wie wir uns nach der Arbeit entspannen. Was macht ihr, wenn der Arbeitstag endlich vorbei ist? Genau das. Und ich fange gleich mal an. Also, ich arbeite ja im Büro, meistens von morgens bis nachmittags, manchmal auch länger. Und wenn ich dann nach Hause komme, bin ich oft ziemlich erschöpft. Das kenne ich gut. Nach einem langen Tag will man einfach nur abschalten, oder? Absolut. Und meine liebste Methode zum Entspannen ist Musik hören. Ich setze mich auf mein Sofa, mache eine gute Playlist an und höre einfach zu. Keine Nachrichten, keine E-Mails, kein Stress. Nur Musik. Oh, das klingt wunderbar. Welche Art von Musik hörst du denn am liebsten zum Entspannen, Henry? Das kommt auf den Tag an. Wenn ich sehr gestresst bin, höre ich klassische Musik. Mozart oder Beethoven zum Beispiel. Aber wenn ich einfach nur müde bin und gute Laune brauche, dann höre ich Jazz oder auch mal etwas Lateinamerikanisches. Bossa Nova zum Beispiel. Bossa Nova, das ist eine sehr gute Wahl. Entspannte Rhythmen, weiche Melodien, das beruhigt wirklich die Nerven. Genau. Und du, Emilia, wie entspannst du dich nach der Arbeit? Ich bin wirklich neugierig. Also, meine Lieblingsmethode ist ganz anders als deine. Ich gehe spazieren. Jeden Abend nach der Arbeit, egal wie das Wetter ist, ziehe ich meine Schuhe an und gehe raus. Jeden Abend? Wirklich? Auch wenn es regnet? Ja, auch wenn es regnet. Natürlich nehme ich dann einen Regenschirm mit. Aber ich brauche frische Luft nach dem Arbeitstag. Ich sitze den ganzen Tag vor dem Computer und dann ist es so schön draußen zu sein. Die Beine bewegen, die Natur sehen, einfach atmen. Das verstehe ich total. Ich finde es manchmal auch schön, kurz rauszugehen. Aber bei mir ist es eher selten. Ich bin zu bequem, ehrlich gesagt. Ha, das glaube ich dir. Aber mal ehrlich, es hilft wirklich sehr. Nach dem Spaziergang fühle ich mich wie neu. Der Kopf ist klarer, der Körper fühlt sich weniger steif an. Ich kann danach viel besser einschlafen. Das ist ein guter Punkt. Schlafen. Das ist auch etwas, worüber wir reden sollten. Denn viele Menschen haben Probleme beim Einschlafen, wenn sie zu viel Stress hatten. Ja, das stimmt leider. Und genau deshalb ist es so wichtig, eine gute Routine nach der Arbeit zu haben. Eine Routine, die dem Körper und dem Geist sagt, okay, der Arbeitstag ist jetzt wirklich vorbei. Zeit zum Entspannen. Eine Routine, das ist ein gutes Wort. Ich habe zum Beispiel noch eine zweite Sache, die ich regelmäßig mache. Nach der Musik mache ich mir immer eine Tasse Tee. Oh, Tee, ich auch. Was für einen Tee trinkst du denn? Meistens Kamillentee oder Pfefferminztee. Diese Kräutertees sind so beruhigend. Ich wärme mir die Hände an der Tasse und trinke langsam. Kein Handy, kein Fernseher, nur die Tasse Tee und die Stille. Das ist so eine schöne Vorstellung. Ich trinke abends auch gerne Tee, meistens Ingwertee oder Lavendeltee. Lavendel ist besonders gut zum Schlafen. Stimmt, Lavendel ist bekannt dafür. Und ihr, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, trinkt ihr auch Tee zum Entspannen? Oder lieber etwas anderes? Schreibt es uns in die Kommentare. Wir lesen alles sehr gerne. Ja, schreibt uns. Wir sind wirklich neugierig, was ihr nach der Arbeit macht, um euch zu erholen. Jedes Land, jede Kultur hat da so interessante Gewohnheiten. Das stimmt. Ich habe zum Beispiel mal gelesen, dass viele Menschen in Japan nach der Arbeit in ein Onsen gehen. Das ist ein heißes Bad, oft in der Natur. Das klingt unglaublich entspannend. Oh ja, Wasser ist wirklich sehr heilsam. Ich bade auch gerne abends. Ein warmes Bad mit Badeöl oder Badesalz. Das ist fast so gut wie ein Spa zu Hause. Ein Heimspa. Ich finde das eine sehr gute Idee. Und es kostet nicht viel. Einfach heißes Wasser, etwas Lavendelöl, vielleicht eine Kerze anzünden. Genau, und dann liegt man im Wasser und denkt an nichts. Keine Probleme, keine To-Do-Listen, kein Stress, nur Wärme und Stille. Das klingt so gut, dass ich es heute Abend ausprobieren möchte. Aber ich muss gestehen, ich schaue abends auch manchmal fern. Ist das bei dir auch so, Emilia? Ja, manchmal schon, aber ich passe auf, was ich schaue.
Keine aufregenden Krimis oder Horrorfilme am Abend. Das macht mich zu nervös. Haha, das stimmt. Ich habe das auch schon erlebt. Man schaut einen spannenden Film und dann liegt man im Bett und denkt immer noch daran. Kein guter Schlaf. Nein, wirklich nicht. Ich schaue lieber Dokumentationen oder lustige Serien. Etwas Leichtes, Entspanntes, manchmal auch Kochsendungen. Kochsendungen, die mag ich auch sehr. Man sieht das leckere Essen, hört die ruhige Musik und man wird ganz entspannt. Und manchmal bekommt man dann Hunger. Ha! Das ist das Problem. Man will dann um 22 Uhr noch kochen. Nicht so gut für die Figur. Ha, stimmt. Aber Kochen ist für manche Menschen auch eine Form der Entspannung, oder? Ich kenne Leute, die nach der Arbeit kochen, um sich zu beruhigen. Ja, das höre ich oft. Kochen als Meditation. Ich verstehe das. Man hat etwas zu tun mit den Händen, man riecht die Gewürze, man sieht das Ergebnis. Das ist befriedigend. Sehr befriedigend. Und dann isst man sein selbst gekochtes Essen und das ist noch besser als jedes Restaurant. Das ist wahr. Selbst gemacht schmeckt am besten. Hey, liebe Lernende, habt ihr schon mal auf Deutsch gekocht? Also, ein deutsches Rezept ausprobiert? Schreibt es uns in die Kommentare. Das würde uns sehr interessieren. Oh, das ist eine tolle Frage. Schreibt uns, welche deutschen Gerichte ihr schon versucht habt oder welche ihr gerne lernen möchtet. Wir könnten vielleicht mal eine Folge über deutsches Essen machen. Was meint ihr? Das wäre wunderbar. Aber zurück zum Thema Entspannen. Henry, hast du noch eine andere Methode? Etwas Besonderes? Ja, ich lese gerne. Bücher, Zeitschriften, manchmal auch lange Artikel. Lesen ist so eine gute Art, den Kopf zu leeren. Man taucht in eine andere Welt ein und vergisst alles um sich herum. Das ist so schön gesagt. In eine andere Welt eintauchen. Was liest du gerne? Ich lese gerne Romane. Abenteuerromane, historische Romane, manchmal auch Science Fiction. Und du? Ich lese gerne Sachbücher. Also Bücher über Reisen, über Psychologie, über Natur. Ich lerne gerne etwas Neues beim Lesen. Das passt zu dir, Emilia. Du bist immer so wissbegierig. Ha, danke Henry. Ja, ich lerne gerne. Das ist auch vielleicht der Grund, warum ich so gerne bei Dankecast Deutsch arbeite. Wir helfen ja auch euch, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, Deutsch zu lernen. Und das ist etwas sehr Schönes. Deutsch lernen kann auch eine Form der Entspannung sein. Wenn man abends eine Folge Dankecast Deutsch hört, lernt man die Sprache und entspannt sich gleichzeitig. Genau, und das ist unser Ziel. Wir wollen, dass ihr Deutsch lernt, ohne dass es sich wie Arbeit anfühlt. Natürlich entspannt im eigenen Tempo. Sehr gut gesagt. Also, liebe Lernende, was habt ihr heute gelernt? Welche Wörter zum Thema Entspannen kennt ihr jetzt auf Deutsch? Zum Beispiel entspannen, abschalten, erholen, ausruhen, spazieren gehen, Musik hören, lesen, baden, Tee trinken. Und natürlich, der Stress, die Erschöpfung, die Ruhe, die Stille, das Wohlbefinden, die Erholung. Das sind alles sehr nützliche Wörter für den Alltag. Und sie sind gar nicht so schwer, oder? Nein, wirklich nicht. Wenn man sie im Kontext hört, merkt man sie viel schneller. Das ist das Geheimnis des Sprachenlernens. Man lernt besser durch echte Gespräche als durch Grammatikbücher. Da bin ich völlig deiner Meinung. Und genau das machen wir hier bei Dankecast Deutsch. Echte Gespräche, alltägliche Themen, natürliches Deutsch. Und jetzt noch eine Frage an euch, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer. Wie entspannt ihr euch nach der Arbeit oder nach dem Lernen? Schreibt es uns in den Kommentaren auf Deutsch. Es ist egal, ob ihr Anfänger seid. Versucht es einfach. Wir freuen uns über jede Antwort. Ja, keine Angst vor Fehlern. Fehler sind normal. Fehler helfen uns besser zu werden. Also schreibt, was ihr denkt, und wir antworten euch. Und wenn euch diese Folge gefallen hat, dann lasst uns bitte ein Like da und abonniert den Kanal Dankecast Deutsch. Das hilft uns sehr weiterzumachen und mehr Inhalte für euch zu erstellen. Genau. Euer Support bedeutet uns sehr viel. Jedes Like, jeder Kommentar, jedes Abo hilft uns, den Kanal zu wachsen und noch bessere Folgen zu machen. Und teilt den Kanal auch mit euren Freunden, die Deutsch lernen möchten. Je mehr, desto besser. Wir haben auch viele weitere Folgen über Alltagsthemen. Schaut in unsere Playlist rein. Ihr findet dort Gespräche über Einkaufen, Reisen, Freundschaft, Arbeit und vieles mehr. Alles auf natürlichem, einfachem Deutsch. Perfekt für Anfänger und Fortgeschrittene. Bevor wir uns verabschieden, möchte ich noch einmal zusammenfassen. Heute haben wir über unsere Lieblingsmethoden zum Entspannen nach der Arbeit gesprochen. Ich entspanne mich mit Musik und Tee und Lesen.
Emilia geht spazieren und nimmt ein warmes Bad. Und wir haben besprochen, wie wichtig es ist, eine gute Abendroutine zu haben. Der Körper und der Geist brauchen diese Zeit zum Erholen. Sehr wichtig, denn wer gut entspannt, schläft besser, arbeitet besser und ist glücklicher. Das ist unser Wunsch für euch. Entspannt euch gut, schlaft gut und lernt weiter Deutsch mit uns. Auf Wiedersehen, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer. Bis zur nächsten Folge von Dankecast Deutsch. Tschüss und macht es gut. Wir sehen uns bald wieder. Euer Dankecast Deutsch Team wünscht euch einen schönen Rest des Tages.